Also von mir aus können wir starten. Ich bin soweit. Jupp. Also wie viel haben wir? Wir haben zwei Imposter, hä? Zwei, ja. Mindestens eine, maximal zwei. Und eben Gut. muten, wenn wir im Genau, zwei. Spiel sind. Erst wenn wir Diskussionen haben, wenn wir im Spiel sind. Erst wenn Ja, also, ja. Ich Ja, denke, shit. alle haben schon Among Us gespielt, oder? Ja. Easy. Gut. Gut. Let's fetz! What the fuck ist das? What the fuck? Ja, ich habe da einen toten Robi gefunden, direkt vor meinen Füßen, und das kann nur der Dave gewesen sein. Sorry, aber das ist zu offensichtlich. Das hast du. Er läuft genau von der Leiche weg, also im Grunde geht sie genau vor mir um und dann steht dort der Dave. Ein oranger Dave steht dort. Also, Das es kann auch ist ein nicht Self-Report sein. Nein, es war der Dave gewesen. Er hat ja noch nichts Richtiges dazu gesagt. Und wo soll das gewesen sein? Das ist natürlich relativ schwer. Ich kenne die Web noch nicht so richtig, aber das ist, wenn du die Leiter hochkletterst, gerade dort in dem, ich glaube, der Meetingraum sogar, ja? Okay, lass jetzt alle, wo den wir meinen. Okay. Spannend. Ich weiß es. Hauptsache, ich bin der Erste, der verreckt. Offiziere, Leute, wirklich. Es ist wirklich orange gewesen, ob ihr es glauben oder nicht. Robi weiß es. Der Sieg. Was? Ich glaube, weil es eine neue Map ist, weiß niemand, wo wirklich wohin. Wo ist denn der Dave? Scheiße, ist die Map kompliziert, ey. Wer könnte echt der Zweite sein? Ey, wenn ihr mich verarschen, das ist ja riesig. Mass Flow. Was ist das? Ups. Dort ist der Dave. Jesus! Ah, der Schlitzohr da, ey. Wo ist er jetzt? Ist jemand gestorben? Oh ja. Fuck, den hab ich verpasst. Ja. Ich habe gedruckt. Und zwar will ich rasch Misaki fragen, was du so probiert gehabt hast. Ganz ehrlich, ich bin ja. Also ich bin noch kurz mal auf dieser Map gewesen, also eigentlich die Orientierung, wo alles eigentlich ist. Ja, also ich will niemand sassen, aber mir ist halt einfach aufgefallen, gerade kurz bevor, ich glaube das O2, wo da ein Impostor manipuliert hat, kurz bevor das angefangen hat, bist du kurz stehen geblieben, als wärst du gerade machen. Und dann, wo es angefangen hat, bist du weitergelaufen. Okay. Das ist jetzt das Einzige, was ich jetzt gerade beobachtet habe. Und jetzt hast du dich wieder so ein bisschen komisch bewegt in meiner Nähe. Deshalb habe ich rasch wollen fragen, was. Ja. Ich bin eigentlich noch kurz gestanden. Also. Wie gesagt, ich bin auch zuerst mal auf der Map und vor allem. Ja, sie bin auch neu auf der Map. Sepp ist jetzt so safe. Aber ja. Also, ich wollte noch gesagt haben, ihr müsst immer noch den Dave wählen, wirklich. Wieso mich? Weil du ein Clown offensichtlich gewesen bist, sorry. Mhm. Wieso bist du denn auf der Leiche rumgestanden und weggerannt, wo ich gekommen bin? Ich vertraue dir mal. Ich vertraue dir mal. Ja. Der Noah ist im Fall auch noch tot, hä? Ja, da haben wir leider, den haben wir ja, aus dem haben wir nicht gesehen, wo er ist. Weil ja ein paar Dings gemacht hat, das Meeting. Lange zwei? Nein, natürlich nicht. Ach, Freunde. Nicht killen mich, Dave, bitte nicht! Mhm. Wie funktioniert das? Ach so. Hä? Ah, keine Ahnung. Ich hätte noch immer. Hey! Der Oli! Oli! Ich schwöre, ich kann nicht wollen drücken. Das ist jetzt aus Versehen passiert. Wieso laufe ich eigentlich da schön der Reihe nach? Ich könnte einfach durch die Wand durch. Ah, das. Ich muss genau anschauen, wie das geht. What the fuck? Warte, ich will schauen, was da unten läuft. Oh! Ah, erst jetzt haben sie ihn gefunden. Braun in irgendwo unten rechts. Ich habe keine Ahnung, was das für ein Raum ist, ganz ehrlich. Der Mini-Zwerg ist mir noch nachgelaufen, ja. Ich glaube, sie jetzt auch zuerst übersehen, ehrlich gesagt. Ich habe sie mir auch zuerst übersehen, als ich vorbeigelaufen bin. Er ist ziemlich im Ecken unten, der Oli. Maisflow, darf ich etwas sagen, bevor da die anderen raushauen? Ja, logisch, Wir sind vor die Einzigen gewesen, die für den Dave gewotet hat. Und drei weitere haben es gibt. Also ich vermute, einer von denen ist safe auch noch der zweite Imposter. Ja, da hast du recht. Was ich übrigens auch noch mal gesagt habe, der Dave ist plus minus von dort gekommen. Ich bin extra den Weg runtergegangen, schauen, ob er es vielleicht dort unten reingelegt hat. Ich will es ihm nicht hundertprozentig unterstellen, aber er ist ein bisschen immer noch suspekt, das Ganze. Ich bin oben gewesen, wo man das Ding, den Code muss eingeben muss, um das Ding deaktivieren. Ja, nachher bist du runtergelaufen. Nachher bist du runtergelaufen, den Weg, wo ich schlussendlich dann auch runtergelaufen bin. Und die Leiche ist dort gelegen und alle Türen auf dem Weg genau sind zu gewesen. Okay. Da oben sind auch alle Türen zu gewesen, also. Ja, das sind auch gut, aber ich check die Logik hinter der Tür nicht, ich kenne die Map nicht. Aber du bist schlussendlich trotzdem plus minus etwa von dort gekommen. Ich bin immer noch suspekt auf dich und ich verstehe nicht, warum du mich noch nicht umgebracht hast. Wenn du die ganze Zeit den Sass gegen dich raussprichst. Du hast zwei Chancen gehabt, mich lässt nicht. Oh. Aber den Oli bringst du um. Gut. Nein, also, jetzt haben wir ihn wirklich nicht mehr fast noch weg. Mhm. Steven. Ist gut. Sehr Ah, gut. stark. Endlich! Gut gemacht, gut gemacht. Na, endlich! Also das mit dem Foto und das mit der... Das da oben, das... Oh Gott! Ja, wer bist denn du? Oh, money, money. Das ist mein Lieblingsraum. Was sind die anderen? Also komm. Einer von euch zwei, jetzt wird da, jemand wird jetzt sterben. Er ist weggegangen. I don't know. Also der andere Imposter ist wirklich gut. Er ist wirklich gut. Hat sich kurz angehalten. Ja gut, vielleicht hat sie wollen schauen, ob er ihr folgt. Oh fuck. Ja, also, das Schiff ist des Todes kompliziert, Mann, wie die Hölle. Meine Zwergs ist der Misaki 100%. Da ist nämlich weggerannt, anstelle dort überzurennen, es deaktivieren. Das heißt, ich noch gesagt haben. Aber hey, das Schiff ist so dermaßen kompliziert, ich habe das Scheissdreck einfach nicht gefunden. Und dort vorne liegt einfach Violett am Boden. Und wer ist mir noch entgegengerannt vorher? Der Misaki. Sorry, Misaki. Also, das kann nicht sein. Ich bin eigentlich... Left. Meine Zwerg bin ich zu 100% sicher, dass sie es nicht ist. Und wenn, dann hat sie gut gespielt, aber Also Misaki, du bist es. Vorher sind wir beide Elektriker. Ja, egal. Also wir hätten uns easy können gegenseitig nerven. Eben, gell? Eben, gell? Ja. Sorry, Misaki, aber... Es kannst du noch nicht aussehen. Vor allem bist du dort weggerannt, anstelle zu deaktivieren. Und der einzige Weg wäre dort durchgegangen, wo ich durchgelaufen bin. Sehr gut. Gut gespielt. Hey Steven, am Anfang bin ich so kurz davor gewesen, aber ich sage, ja easy, es ist so klar, dass ich es bin. Nein, es ist nur gut, dass du weitergespielt hast, sonst wär's ein bisschen zu schnell fertig gewesen. Aber richtig Aber stark predicted. Oh nein. Ich hab's richtig gut predicted, weil du bist richtig sass gewesen. Aber... Oh, stark, stark. Jemand haben wir verloren, jetzt sind wir nur noch 7. Ja, vielleicht hat jemand aus dem Was ist System- Jetzt sind wir 8. Wenn Geister sind, könnt ihr auch noch Tasks beenden. So kann man auch scheinen. Ja. Wenn wir den Kill-Cooldown ein bisschen aufstellen, ich finde, er ist ein bisschen zu tief mit 30 Sekunden. Es ist recht easy, den gerade wieder jemanden umzubringen. Mhm. Ja, Ja, sicher. Ich muss auch ehrlich sagen, es ist des Todes kompliziert, auf dieser Map etwas zu finden. Mhm. Also, Du hättest nur den Lift müssen nehmen. Es hat zwischen so ein Bändchen, das zwischen Da der gibt's Lücke hin und her- Lift? Ja. Alter. Wer ist das? Derjenige, der so laut im Hintergrund laufen lässt, bitte leiser machen. Oplotz, oder? Also komm, wir machen Ja, mein Nicht viel, Mikrofon oder? ist scheiße, warte. Kill Cooldown 35 oder noch höher. Hört ihr Hast euch du eigentlich 40? doppelt? Hört ihr euch 40 doppelt gemacht, wegen ja. mir? Machst 40. Ja, mach mal 40. Hört ihr euch doppelt wegen mir? Nein, ist gut. Nein. Alles. Okay. Ah, ja, ich habe da vorne mit den Dings gecheckt, mit den Ventilatoren. Nicht nur du. Ah, Ja, Elend. Twitter. Ich habe überhaupt nicht gecheckt. Es hat so viele scheiß Missionen, die ich einfach nicht kapiere, die ich mache. Da Ja, ich einfach echt. oder warten. Ah, bin ich wieder gerufen. Bin ich gemutet, ja. Lass mich ein bisschen länger leben! Wie komme ich dort rüber? Ja. Was ist da los? Hä? Scheiße. Irgendwie finde ich noch ein bisschen verdächtigt, hä? Wie komme ich dort hin? Da. Nicht töten. Steht vor der Tür. Jetzt soll ich sagen, die Tür ist wieder. Ach Mann. Wie geht das? Ah, süß. Strange, Oha, Mann. zwei. Hey, Ah, die zwei, Aufgabe ja, check zwei, ich nicht. okay. Ey. Scheiße. Ja, geht so gleich wie mir, ich check's auch nicht. Ich find's nicht einmal. Ich habe rot. Ja, irgendwo unterhalb von dem einen Ding, wo man den Reaktor muss deaktivieren oder so ist. Keine Ahnung, irgend so ein komischer. Ich weiß es echt nicht, was es ist. So ein Umkleidungsraum. Ich weiß es echt nicht. Was das soll Quasi darstellen. südlich davon, wenn du weiter runter gehst, oder was? Dort, wo du gerade mit dem komischen Transporterlift übergeschwebt bist, Ah, wirklich? wenn man dort rechts runter geht, eigentlich gerade dort in dem Rechtsgang rechts neben mir. Ah, auf der rechten. Rasche Frage, wer war vorne mit mir im Engine Room gewesen? Bin mir nicht sicher, ob braun oder blau. Da ist das letzte Mal, wo ich Mini-Zwerg gesehen habe. Und sie Also ist nachher nach Mini-Zwerg habe ich rechts in der gegangen. Waffenkammer gesehen. Da ist links, gell? Steven, wer ist noch mit Ja, uns? da nicht. Ja, dann sind wir uns dort entgegengekommen. Ich und weiß es echt Mini-Zwerg. nicht im Fall. Sie ist nach rechts weitergegangen, ich bin dann links die Leiter darauf. Ich bin mir nicht sicher. Ich glaube, Violett vielleicht, aber ich will jetzt nicht behaupten. Ich weiß es echt nicht mehr, wer noch dort runtergelaufen ist. Vor mir oder mit mir, besser gesagt. Nebst dir, Also, Dave. Ich weiß es Ich echt nicht. vermute wieder Misaki oder Bro, einer von denen zwei wird es wahrscheinlich sein. Also ich bin eigentlich in der Bibliothek Weil dann gewesen. das Noch sind die weiter letzten hindern. zwei, wo ich in der Nähe vom Mini-Zwerg gesehen habe. Wer bist du? Violett? Ich bin Violett. Ja. Du bist, Wo bist du gewesen, wo wir das Ding, den Code eingegeben haben? Der Code? Ja. Also von wo ich gekommen bin. Links oder rechts? Ich bin links gewesen. Ah, eben. Ich bin Bin mir links gerade sicher gewesen, durchgelaufen. aber wir sind zusammen links gewesen. Bist du da im Fall gewesen? Ah, okay. Ja. Da Denke, bin ich noch mit dem 15 Schwedenteil über, Sekunden. da bin ich mit dem Steven mit und dann habe ich mich getrennt und kurz darauf runter, Ja, hat sicher, Steven skip. weiter unten. Okay. Ja, Ja, nein, also ich skippe. Ich skippe. Keine Ahnung. Ja. Ich will jetzt nicht so blind. Sicher tun sie mich verdächtigen als nächstes, weil ich nichts gesagt habe. Ja, toll. Oh! Ah! Nein! Echt jetzt? Ich hasse es! Ich hasse es! Ach komm. Will mich verarschen. Ah, ich has nicht genug abgezogen, hä? Ach Mann. Ich habe gerade hure lang gebraucht, um durch diese scheiß Tür durchzugehen mit dieser Karte. Ja. In der Bibliothek habe ich den von unten gesehen. Und lustig ist, der Misaki ist gerade gegenüber vom anderen Raum rausgekommen. Wo ist die Bibliothek? Dort mit den Umschlägen, die du musst archivieren, in der Mitte mit dem Tisch. Mitte rechts oder was? Oder Mitte, Mitte? Ja, ziemlich Mitte, Mitte. Okay. Also ich glaube, jemand müssen wir fast jetzt rausvoten. Sorry. Sorry, ich habe mich noch gemüht. Zu meiner Verteidigung, ich bin im Lager unten gewesen und bin erst jetzt gerade raufgekommen. Also es könntest auch du gewesen sein, weil, ja, man weiß ja nicht. Ja, also ich bin vor dem Security gewesen, und auf der Überwachungskamera der Misaki gewesen im Lagerraum und der Robby habe ich oben irgendwo in einem Gang gesehen, vermutlich eben dort bei der Tür, die so lange gehabt hast. Und sonst habe ich niemanden gesehen. Ich bin im Tagungsraum gewesen. Ja, also das ganze Spiel, also jetzt die ganze Runde durch niemand gesehen, außer die zwei auf dem Bildschirm. Ich habe nur einen Verdächtigen gehabt, aber der ist tot. Nein, bei vielen bin ich ziemlich sicher gewesen, dass er, für wer wählen wir? Skippen. Jemand muss fast rausgewählt. Ja. Ich habe meine Vermutungen. Es ist fast gar nicht mehr möglich, zu gewinnen. Ah nein, nicht schon wieder. Really? Och. Muss ich eigentlich hin? Oh fuck. Oh! Killed Cooldown, sorry. Misaki. Das ist jetzt wirklich Zufall gewesen. So ist das! Rot habe ich übrigens ich umgebracht. Und hat den ausnahmsweise anstelle von Vent habe ich ausnahmsweise Report gedruckt, habe ich einfach rausgeredet. Gut rausgeredet. Ja, schon. Ja. Nicht schlecht. Ja, sonst hätte ich nämlich für Misaki gewotet, weil ich... Misaki ist auch gewesen, offensichtlich. Ja, aber ich habe es im Lagerraum gesehen. Ich kann nicht Ja, aber der Witz ist, erst gerade gekommen, wie Violett habe ich nämlich gekillt. Weil ich bin einfach irritiert gewesen, weil es geheißen hat, in der Bücherei in der Mitte. Ich bin die ganze Zeit im Bibliothek drin gewesen. Ich bin zu blöd gewesen, zum Türen aufmachen. Ich denke, weißt du, ich bring die jetzt einfach rum und gehe mit dem Vent raus, ist mir zu dumm. Gemein. Ja, ich habe Wer echt fehlt ich hab die noch? Türen nicht aufgemacht. Der Thomas. Ah ja, Ja. tatsächlich, ja. Thomas! Ich hatte zuerst den Noah verdächtigt gehabt, weil ich bin mit dem Greg aus zusammen gsi und er ist die ganze Zeit immer zu uns gekommen. Ist weggelaufen und wieder zurückgekommen. Oder weggelaufen und wieder zurückgekommen. Ich Ja, so, what the ich fuck? wollte dich verarschen. Ich bin halt so hinter Leuten hergerannt. Hat er leider nicht lang was gebracht. Ah, der Anschi kann übrigens nicht. Die ist gerade am Fliegen, hat sie gesagt. Ja, mal schauen, der Major ist online, ich habe ihm geschrieben. Aber nachher kommt ja noch jemand dazu, dann wären wir 9. Thomas! Ups, sorry, Kinder. Also ich habe mir jetzt übrigens in Google noch eine Map rausgesucht, dass ich das ein bisschen mehr kapiere, das ganze Ding. Ey. Cheaten. Nenne ich Ja, das. ist mir gleich. Ja, ist gleich. Hauptsache weiss ich, wo was ist. Das ist mir so etwa bildlich vorstellen in einem Meeting. Es gibt ja auch sowas mit Dingens Polizeiuniform, so ein Skript dafür. Für Among Us. Und das so ein Skript, dass man in-game reden kann. Genau. Ja. Wir müssen noch schon warten, bis der Thomas kommt. Schreib nicht zurück. Ja, perfekt. So. Ja. Jetzt. Hä, was sind alle anderen? Übrigens, sorry, rasch, dass wir müssen warten, haben wir noch was zu essen gemacht. Problem. Ich sollte vielleicht mal anfangen umbringen. Oh, zum Glück, ich habe gerade gedacht, jetzt bringen wir den Oli um. Ist echt jemand da unten? Ich habe Steven da getroffen. Und zwar oben in dem Raum, wo da die zwei Code-Eingabedinger sind, für wenn der Reaktor überhitzt. Oder was das auch immer eben ist. Ich weiß aber, es ist niemand dort oben gewesen. Also ich bin in der Bibliothek gewesen und ich habe bei mir den Minzzwerg und den Misaki gehabt. Die Oder bist du könnte man das auch gewesen, wo ausschliessen. das bei mir noch durchgeruscht ist? Meine Zwerg und mein Zwerg weiß ich jetzt gar nicht, aber Misaki habe ich auch noch gesehen, irgendwo dort. Ich war unten rechts. Weiß ich auch nicht, was es für ein Raum war. Also ich wollte eigentlich Daten abladen und habe jetzt nachher bemerkt, dass das Licht ausschaut und habe eigentlich wollte zum Kasten dann gehen. Also ich mach Skip Vote, weil ich nicht weiß, wer was. Was? Der Steven ist tot? Nein! Also. Komm über! Wo bin ich? Ich kann noch nichts machen, hä? Ich brauche jetzt ein Alibi. Ich habe einfach das Gefühl, die hocken die ganze Zeit alle auf einem Fleck. Während der andere einfach ein nach dem anderen killt. Okay, ich habe nur vor meinen Augen gesehen, wie er den Dave getötet hat. Wirklich, das war so offensichtlich gewesen. Das war ich nicht. Sorry. Nein, wieso lachst du gerade so? Ja. Wieso lachst du so? Hat man das gesehen oder was? Ja, Aha, hat er sich verraten. ja, es war er gewesen. Vor meinen Augen. Ich habe gedacht, du wärst Dingens mein Mitglied, weil du rot warst irgendwie. Hä? Ja, ich habe bin gedacht, violett. also jeder, der rot war, also der rot angezeigt wird bei mir, ist mein Teammate. Nö. Hab ich. Also ich habe Ja, komplett dann bist du reinge- farbenblind, tut mir leid. Aber du hast dich gerade verraten. Also, Kannst nur noch du. Also jetzt muss ich ein paar go killen. Ah shit! 38 Sekunden. Oh, das ist blöd gewesen. Ah fuck, ich kann noch nicht killen. Das ist schlecht. Jetzt kann ich. Oh, Ich sollte jetzt aber weg von da. Als ich wollte zum anderen Terminal gehen, da offenbar das schon bereits gemacht wurde, ist mir auf dem Weg, dort, wo bei den Duschen sind, glaube ich zumindest. Jedenfalls habe ich jetzt dort unseren Dave von Dunne dort gesehen. Ich habe keinen Plan, was es war. Also, Ich bin beim anderen Terminal gewesen, Code am Eingeben. Ich Also, bin ja. zuunterst. Es ist leider sehr wahrscheinlich, dass es der Robby ist, weil er ist halt nicht da gewesen, aber meine zwei Gregus sind genauso verdächtig, also. Ja, also Ich bin meine zwei waren zuunterst bei mir unten. gewesen, bei dem Ja. Terminal. Ich weiss nicht, wie ich raufkomme im Fall. Ich bin zuunterst. Aber der Robby ist mir bei den Duschen mal entgegengekommen. Okay. Ich bin am Pfeil nachgesegelt, um den Seich abzuschalten, und bin irgendwie zuunterst gelandet. Bei der Küche. Mir hat's gedacht, bist einer von mir weggerannt. Dich habe ich schon lange nicht mehr gesehen. Ganz am Anfang habe ich dich mal gesehen gehabt. So, als ich den Code am Eingeben war, ist der Misaki mal noch dort rechts gewesen, keine Ahnung. Genau, weil ich auch gekommen bin, weil ich denke, dass es irgendwie nicht geht, aber schlussendlich macht es ja keinen Sinn. Ja. Aber die ganze Zeit der links hat gefehlt noch. Ja, genau. Also, ich tippe, sorry, aber ich tippe, glaube ich, auf den Robby, weil er könnte das wahrscheinlich sein. Ja, doch nicht. Gut gemacht. Gut gespielt. Übrigens, bei dem Reaktor oben, es hat zwei Schalttafeln und beide müssen aktiv sein, damit es ausschaltet. Also wenn drei Leute dort unten rechts hocken, bringt es nichts. Einer muss über. Ich glaube, niemand hat sich getraut, überzulaufen, so wie die dort rumgegangen sind. Ja. Die Map ist einfach zu kompliziert für mich. Sonst könnten wir auch mal einen Anfänger, also einen Anfänger, eine von den, zum Beispiel die erste Map machen. Das ist ein bisschen einfacher und ich glaube, wenn man das achte Spiel ist es ein bisschen einfacher für die normalen, nicht Imposter halt. Aber ich glaube, da müssten wir noch einmal zumachen und neu aufmachen. Hä? Mit einer neuen Map, oder was? Ja, einfach eine von der ersten, also entweder die erste oder was ist das, die dritte, glaube ich. Es gibt, Ja, der glaub, Robby kann doch die Map insgesamt ändern, oder? Dave, vier Maps. Ja, aber ich glaube, die zweite ist recht klein und ne, wenn's mir Ja, recht ist. Da kannst du für mega krasse Kills machen, aber ja, mal schauen, ob ich es vielleicht ändern, ja. No, oder neu aufmachen, keine Nein, Ahnung. muss den Server neu aufmachen. Ja, Dave. okay. Ja. Ich habe mir schon Hoffnungen gemacht mit unserer Zukunft. Ich habe dir so vertraut, aber dann kommt Gell? einfach der andere. Ja, ich hab volles Vertrauen aufgebaut und dann wirst du Ich vor mir abgetötet. Wenn am Anfang habe ich gesagt, du sagst mir hinterher noch, weil ich mich umbringen will, aber nachdem ich in eine Sackgasse gelaufen bin und du mich nicht umgebracht hast, bin ich ziemlich überzeugt, dass du es nicht Ich habe einfach jemanden gesucht, wo ich vertrauen kann. Weil ich eigentlich keine Tasks mehr hatte. Ah, nein, ich habe schon noch gehabt. Okay. Aber das wäre das geil fehlt. gewesen, dann wären wir ja. Also gehen wir rasch da raus. Hä? Jupp. Hä? Kannst du noch die Steffi einladen? Ah, ist Steffi auch ready in dem Fall? Ja. Gut, ich schicke ihr sonst auch den Link vom Discord. Ich schicke sie ihr gerade auf Steam. So, ich schreibe euch den neuen Code. Zum Glück haben wir nur 4 Zuschauer. Da kann niemand. Ist die Gefahr nicht gross, dass da jetzt plötzlich jemand anschaut, wobei 2 Plätze hätte sie noch. Ist ein Streamer oder was? Mhm. Ja, aber cheat bitte nicht, Kinder. Ich grüße meine Mutter und meinen Vater und alle, die ich kenne. Ja, die Stellung kann man sonst. Die Steffi kommt sie? Wieso hast du ihr den Link geschickt? Ihr hat den Link geschickt, ja, auf Steam. Ja. Baladum. Schreib ihr es sonst noch. Hä, wo seid denn ihr jetzt drinne? Neue. Server. Ach so, Weil ich hab neue mich Map. schon Betty. gewundert, warum da keiner drin ist. Ja, Betty, ich bin nicht so der. Auf der neuen Map bin ich nicht so gut. Hey, null Ahnung auf der neuen Map. Ich bin zu blöd für dich, ganz ehrlich. Ich scheitere schon an die Türen, ganz ehrlich. Ja, das hure Swipen, hey, leck doch mir. Ja, ja, keine Chance habe ich gehabt. Schon auf der alten Map hure gestruggelt und jetzt da. Hör mal auf. Dann habe ich Violet gekillt aus Frust, weil ich nicht rausgekommen bin. Danke! Lukas Ist das so gewesen? Ja, es ist wirklich so gewesen. Ihr habt unsere Freundschaft, Das ist einfach- aufblühende Freundschaft zerstört. Ich Es hab ist das Dave Vertrauen vertraut. entstanden, das ihr wieder auseinandergerissen habt mit eurem Ja. Mörder. Mörder. Schau Also im- dort oben, der Henker geht oben. Ich kann ihr den Dings rein, den Trollen. Das hat der Kanal Gut. jetzt gesehen. Gut, ja, sie soll in dem Fall reinkommen. Wie heißt sie auf Pikachu, gell, Schatz? Mhm. Gut. Geht. Hallo. Hallo. Salut. Ui, ich hab's geschafft. Hi, Steffi. Voll. Sind ja noch dran spielen in dem Fall. Nein, wir warten auf die jetzt. Muss Der man nur den Code Code, sagen? den Code findest du, wenn du bei Among Us auf Chat drauf drückst. Also im Oder Discord. warte, nein, ich tue es dir besser vorlesen. Warte, du hast ja nur einen Monitor. Der Code wäre dann LAZ, Z, ja. LAZ T V F. F. Yes. Cool. Wunderbar. Hey, spricht die nur Englisch? Ich? Wer? Ach so, ach so. Nein, nein. Ah, Home Sweet Home. Das kennen wir. Wer, es killt mich keiner jetzt. Ach Gott, es fängt ja gut an. Nein, nicht mich umbringen. Oh oh. Oh oh. Dem Spiel fangst du an Paranoia zu bekommen. Aha. Bin zuerst gewesen. Oh nein! Nein! Ich hasse die Scheiße mit der Karte. Ich sollte vielleicht aufpassen, dass ich nicht allein bin. He? Also ich und Misaki Ich habe können den Grey Goose gerade gesehen, wie er die Steffi getötet hat, die Storage. Wer? Das stimmt nicht. Der Bru. Ich hätte den Grey Goose auch im Verdacht, weil er ist mir ziemlich sehr verdächtig hinterher nachgelaufen. Wo du einmal kurz stehen geblieben bist, ist die Tür Wer, ich? zugegangen. Ich? Nein, der Grey Goose. Der Grey Goose. Ach Das ist der so. Bruni. Ja, der Bru. Sorry, aber du Oli, hast dich wie ziemlich kannst du nur? verdächtig verhalten. Und Noah, muss ich auch sagen, ist auch ein bisschen verdächtig, also auch ein bisschen im Warum? Auge behalten. Also ist momentan braun oder rot, oder was? Braun, Der Brun. Also Bru, Aber Bru ist Rot. schuldig rot und Rot. rot beschuldigt braun. Rot. Und wem vertraut man eher? Mir? Bru ist 100%, weil, wie schon gesagt, ich habe ihn vor meinen Augen gesehen, wie er die Steffi getötet hat. Ja gut, das ist, du bist rot, oder? Ich? Oder Nein, ich du bin hast Violett. gesagt, Ich bin der von ja. unten. Violett. Ah, okay. Ja, dann kicken wir doch braun und wenn es nicht braun ist, kicken wir violett. Ja, ist fair. Bin ich dafür. Okay. Hahaha. Oli, wie hast du nur können? Ihr müsst einmal Okay. auf Einstellungen drauf drücken, es ist Okay. ein Bug. Ich kann mich nicht bewegen. Einstellungen. Schnell in die Ja, du musst Einstellungen. auf Einstellungen und dann kannst du wieder laufen. Wer ist bei mir? Aha. Bleib weg von mir. Nein. Bleib weg von mir. Bleib weg von mir. Geh weg. Du bist es. Okay, es sind zwei. Bin ich fertig? Ah, ich kann, mein Task ist complete. Was ist das jetzt am Schluss da? Was ist denn? Noah? Ja, Darf ich fragen, was du probiert hast? ich habe nichts probiert. Ich bin links gegangen, dann hast du gesehen, dass ich allein bin. Also wir sind das dritte hoch rausgekommen. Dann hast du gesehen, dass ich allein bin und Richtung Medbay gelaufen bist. Dann hast du auf das Mal umgedrüllt, hast mir wollen hinten nachkommen. Nein, das Und war ich. nachher, wo du gesehen hast, wo ein zweiter dazugekommen ist, hast du wieder die Richtung gewechselt. Und dann sind wir alle in der Cafeteria gewesen. Das bin ich aber nicht. Ja, kann ich bestätigen. Wobei ich weiß nicht, ob es ein Grund ist, ihn zu kicken. Also, wäre das Nein, Kann eben, ich ich Also ich darum kann frage jetzt- ich ja, wann er probiert hat. Also ich habe ja Dave schon ist vorher lang bei mir gewesen. Ja, genau. Robby und ich sind eingeschlossen in einem Raum gewesen. Dann ist der Noah dazugekommen, wo die Räume wieder aufgegangen sind. Dann sind wir vorgesäckelt, dann haben wir den Violett getroffen dort Ja, und da bin ich, ja. hat er auf Emergency gedrückt. Also den Noah habe ich schon vorher im Verdacht gehabt, weil er ist mir auch sehr verdächtig schon hinten nachgelaufen. Mhm. Also, Ja, aber verdächtig hinten nachlaufen ist eben, ich laufe manchmal einfach Leute hinten nach, einfach Ja. zu schauen, was sie so machen. Also ich weiss Das es kann nicht. ich bestätigen. und ich bin auch allein gewesen und als kaum wieder jemand gekommen ist, ist wieder so Der ein Noah bisschen sagt ab gerade und wieder gar hoch. nichts. Ich bin Er hinter lacht auch jedem her. nicht. Ich glaube, zuerst der, der gegen ihn shootet, ist es vielleicht Ja, er. Lönt ihn rasch ausreden. Ja, Noah? Ich bin hinter jedem einfach hergerannt aus Fun. Aus Fun. Ja. Das ist deine Begründung. Okay. Ich tue skippen. Ich sage, es ist, Noah ist vorgemerkt, aber ich bin noch nicht genug zum Kicken. Wie viele Tasks haben wir noch offen? Ich habe keine Tasks mehr. Ich auch nicht. Ich noch einen. Okay, dann begleite Also ich könnt ihr den mir, Dave. laufen mir hinten nachher, dann kann ich den Task machen. Ich mache das letzte Imposter nicht einfacher. Das ist nicht gerade so nett, finde ich. Aber gut, dann ist mir auch egal. Sollte vielleicht die Lichter einschalten, hä? Das ist der Tod für den Imposter, wenn alle zusammenstehen. Ui, das ist schwierig. Zwei Tasks hat's noch. Das sind Geister, oder? Geister müssen noch ihre zumachen. Schaltet ihn ab! Schaltet ihn ab! Oh. Da liegt Cyan vor dem O2-Dingens. Ich glaube, Misaki ist es. Oh, mit welcher Begründung? Der rennt einfach hinter mir her. Machst du ja auch. Ich habe gerade vorher dich gesehen, hinter jemandem herrennen. Leider kann ich mich nicht mehr daran erinnern, welche Farbe, aber ich bei den Kameras. Mia! Nein, der Noah ist jemand hinter noch gerannt. Also, Mia! ich hab, 10 Sekunden, Noah bevor der Mord reportet wurde. Der Noah ist die ganze Zeit mir in Storage im Kreis hinein angesäckelt. Fick dich dafür, okay? Okay, Noah, du bist entschuldigt. Sorry für mich. Für Ah, ja, mich ist so. es einfach- Hat Noah jemand noch einen Task offen? Für wen wollten wir? Ich Ich tu's. skippen, oder was? Ich hab geskippt. Ja, ich skippe. Wer hat noch Tasks offen? Ja, keine mehr. Die Geister müssen ihr ja noch ja, machen. noch. Aha, Geister mit Tasks machen. Also aufpassen vor dem Noah. Hä? Der scheiß Bug. Ich bleibe mal beim Dave. Ah, Scheiße. Dave, da. Ich bin eingesperrt. Ist irgendjemand da? Was? Also, ich sage, es ist der Meshlow. Warum? Weil als der Strom ausgegangen bist, bist du eben noch drinnen gewesen, da sind die Türen zu. Und als die Tür wieder aufgegangen bist du nicht mehr drinnen gewesen. Was? Also vor allem Was der für Robby, Türen? Misaki, ich sind zusammen rumgelaufen. Ich glaube, den Violet habe ich auch noch gesehen, nur den Schwarz habe ich Die Türen ist bei uns. hinter mir zugegangen. Ich bin Richtung Cockpit. Okay. Aber du könntest ihn auch umgebracht haben, Noah. Ist ja Das ist Violett oder Schwarz. Aber stereotypisch wäre ich einfach mal für Schwarz. Ja. Ich könnte nachher immer das Notfallmeeting einberufen. Also für wer votet ihr? Für Schwarz? Für Schwarz. Ah, für mich, Übrigens, ich finde genau. übrigens das nicht richtig, wenn ihr miteinander teamen tönt. Da macht es mir als Imposter sehr schwer, euch umzubringen. Also, kein Teamen bitte nicht, das ist echt nicht Ja, okay, lustig. das stimmt. Abgesprochen Teamen, nicht mehr. Das Das ist stimmt. absolut nicht erlaubt, das finde ich nicht korrekt. Aber du hast ja versprochen, Steven. Ich habe nur noch darauf gewartet, den Grund zu haben. Ja, schon klar, ich habe eh keine Chance mehr gehabt, allein, wenn ihr nachher ins vierte oder das fünfte rumrennt. Ich hab's euch doch gesagt, ich weiß nicht. Kann man nicht umgebracht. Ja, Noah, Ich ich nehm's zurück, tut mir leid. Ich bin hinter jedem hergerannt. Ich mache mal. Der Einzige, der alleine rumgerannt ist, nämlich. Ich bin auch als. Ich setze mal eine Runde aus. Kommt dann in der nächsten Runde wieder. Ist das easy? Kann ich mal Pinkelpause machen, gehen rauchen, den Kaffee rauslassen, was auch immer. Ja. Dann Ja, ja, mach. Starten. Vielleicht Kill Cooldown wäre vielleicht auf 30 Sekunden im Fall da nicht so schlecht. 40 sind die finde Ja, ich wirklich sehr jetzt krass. auf deiner Map stimmt. Ja, voll. Okay. Für die nächste Runde dann. Ja, ist gut. Ja. So. Oh shit. Was zum Teufel klicke ich an, Mann? Gut, der Oli hat schon mal gesehen, dass ich da oben bin. Ja, das bringt mir nichts, da stehen bleiben, wenn es niemand sieht. Ah, es war eine gefährliche Sache gewesen. Laufen alle ein bisschen zusammen. Hä? Fuck. Hat's sicher noch nicht gesehen, hat's sicher noch nicht gesehen, hat's sicher noch nicht gesehen. Da ist. Ich Oha, habe den zwei Mini-Zwerg bei den Waffen gefunden. Ich habe da den Noah, ich wollte gerade melden. Ich habe gerade noch so eine Frage. Dave ist gar nicht da, aber macht das Metzgen eigentlich nicht eine Animation, wenn man draufsteht und es benutzt? Ja, soll's machen. Bin noch da. Dann ist der Robby definitiv ein Imposter. Weil er ist auf dem Metzgen gestanden und hat nichts, hat keine Animation gemacht. Ich bin fertig gewesen, wo du gekommen bist. Vorher schon. Nein, du bist länger schon dort gestanden. Ja. Ich habe nachher auf die Karte geschaut, wo ich durch muss, und dann bist du runtergelaufen. Das macht dich trotzdem ein bisschen suspekt. Was stehe ich dort unten alleine? Dort oben. Es ist übrigens oben. Ja, oben, aber dort unten vom Zimmer. Unter dem Teil vom Medbay. Also ich bin jetzt im Admin-Raum und da ist der Noah. Ja, das Problem ist, Noah ist vor allem die ganze Zeit dem Misaki nachgelaufen. Ich am kurzzeitig dann auch. Also, es könnte auch ein Self-Report sein. Ich weiß nicht, ich bin doch würde einfach sagen, der gegangen. Misaki ist es eher weniger, weil ich bin im Reaktorraum gsi und habe da die scheiß Aufgabe gemacht, wo du die Knöpfe musst drücken. Bist du Und er in ist der ein paar Nähe Mal, von mir gewesen, Thomas? er ist ein paar Mal an mir vorbeigelaufen, auch stehen geblieben, aber hat nichts gemacht. Also er hat Wenn mich er safe vorne können umgebracht hat, wenn wegsnacken. er ihn vorher umgebracht hat, hat er etwa vielleicht noch 40 Sekunden Cooldown. Er ist auf jeden Fall zuerst oben gestanden, zum die Hand drauflegen. Ich bin dann gekommen und dann bist du runtergelaufen und hast unten die Hand draufgelegt. Wahrscheinlich Ja, bist du genau, weil gegangen. ich bin an der Task dran gewesen, Ja, habe ja, der Simon scheisst. Simon Says Scheiß halt, ja. Ja, voll. Ja. Also in letzter Zeit habe ich drei Leute gesehen. Steffi, Misaki und der Robi. Wobei die Steffi wäre ich ausschliessen, weil sie ist am Tasks machen gewesen. Ja. Ja. Ich weiß nicht, ich weiß nicht. Ich habe leider sonst niemand gesehen. Wir haben noch Also ich will jetzt nicht blind aufgehen, wir skippen mal das erste. Ich muss zu diesen Tasks laufen, wo. Wo nichts passiert. Jetzt rennen wir mal ein bisschen am Steven hinten an. Hä? What the fuck? Ich bin der Strom am Einschalten gewesen. Ja. Dort Ich habe den liegt der Strom Stevie. eingeschaltet. Nein, Ja, ich bin's wirklich. genau. Ja. Ja, dann ja, kickt mich. Genau. Ich Also habe den der Strom Rob ist grad- eingeschaltet. Ich bin gerade in Electrical rein, ist der Robby rausgesäckelt und der Stevie liegt dort. Ja, ich habe seine Leiche noch mal gesehen. Ich bin über ihm drüber gestanden. Ja, Aber der Report-Button noch leuchtet auf. Auch wenn du nicht siehst, der Report-Button leuchtet, auch wenn du nicht direkt. Ja, aber ich bin mit dem Stromdings da dran gewesen, mit diesen Schalter. Also ich bin ein bisschen in den Camps drin gewesen. Schwierig zu sagen. Ich habe eigentlich nur die Steffi, Massflow und den Grey Goose in den Kameras gesehen. Misaki und den Robby habe ich nirgendwo gesehen. Ich bin in Navigation gewesen, habe dort den Test gemacht und dann bin ich direkt über. Navigation? Das ist aber auf der anderen Seite von der Map. Das ist komplett auf der anderen Seite. Ja, ich bin rechts Ja. bei der Navigation, bin eine Weile lang hinter dem Massflow nachgerannt, weil er Nein. stehen geblieben ist. Wir müssen jemanden voten. Also, ich bin für den Robby. Also beim Robby ist es ist zu Zu sass. offensichtlich gewesen. Zu sass. Das Lustige ist, sie haben den richtig verwünscht, also einen Imposter, Jawohl, gut. aber es bin es nicht ich gewesen, der ihn gekillt hat. Da hat der Misaki, da hat er leider nichts überlegt. Er hätte nicht sollen ihn killen, wo ich gsi bin. Bring ihn up! Jemand ist Game am Schauen, oder? Wo sind sie? Ah nein. Hm. Jetzt musst ich. Nein! Jetzt hast du dich recht verdächtig gemacht. Oh! Und sie stehen alle drei zusammen. Oh shit. Wo ist der Zeug? Oli? Da ist er. Jetzt musst du jemanden umbringen, weil sonst geht nicht mehr lange, das sind Tests gewesen. Das war jetzt mega hinterhältig gewesen, Misaki. Ich hab einfach den Robi opfern, ey. Ja, geil, ey. Mega fies gewesen. Also, ich könnte ja skippt haben. Ja, gut, das stimmt, das war fies gewesen. Du bringst einen um, obwohl du weißt, dass ich selber auch ein Imposter bin, genau vor mir. Auf ihm, auf die oben ist sogar gesehen, genau. Das ist bist Misaki und der Robby gewesen. Ja, aber Nein, ich der Robi habe hat nichts gemacht. ich hab ihn nicht Aber gemacht. darum, Er war wirklich am Fixen gewesen vom Licht und hat einfach Misaki hat einfach, mich einfach auf ihn umgebracht. Einfach direkt. Ich bin auch beim Licht gestanden. Einfach direkt umgebracht. So klar ist Gut, der sieht so aus wie der Robby. Er kann sich nicht rausreden. Er hat ihn wirklich da nicht gesehen. Also eine mache ich noch. Dann bin ich weg. Ja gut, man muss ja bedenken, man kann Mach einem ich schon. Imposter auch nicht so ganz vertrauen. Ja, auch er wenn man selber Boot ist. macht Kill Cooldown sonst noch auf 30 oder wenn der 35. Ah, okay, ist schon. Ah ja, 35 Ist ist schon gut. easy. So. Irgendjemand läuft zu mir. Doch nicht. Doch jetzt wieder. Nicht umbringen. Irgendjemand rennt bei mir rum. Geh weg. So ist das. Ich habe den Noah tot gefunden in Electrical. Und in Electrical habe ich noch die Steffi gesehen. Na, grad vor. Ja, jetzt gerade, Ja, ja. da kann sie ja. Ja, ich bin am Elektrik-Dings machen gewesen. Ah, und hinter dir ist eine Leiche. Ok. Ich habe gar Ja. keine Leiche gesehen, aber ist okay, Thomas. Ist okay. Hinter dir ist eine Leiche gewesen. Ich Grad habe keine hinter dir. Leiche jetzt gerade gesehen. In Electrical. Ui. Ja, okay. Dann mach. Ja gut, wobei, du bist, Du glaub Ich bin am Aufgaben machen gewesen, bevor ich in der Cafeteria war, dann bin ich runtergelaufen, jetzt da Elektrik-Dings am machen. Ist Und schon ich habe niemanden schwierig. Ja gesehen. gut, wenn du halt die scheiß Aufgaben machst, siehst du es halt schon nicht. Ja. Und wenn es Licht aus ist. Das ist halt das Bild, das Jetzt- direkt jetzt in plötzlich dem ganzen geben sie Fenster das drin zu, ist aber und wo ich kein gesagt gesehen habe, dass ist. ich- Aber weiss jemand, wo der Robi überhaupt gestorben ist? Hat überhaupt irgendeiner Lustig ist, die Leiche Nö. Der gesehen? Robby ist mir auch unterhalb von Electrical noch Der entgegengekommen. Lügner! Dort hat er noch gelebt. Links oder rechts? Ich bin bei Electrical Genau, vorbei, der rechts rauf und Schlitzohr. dort in dem Raum, wo du den Tank kannst füllen Storage. neben Electrical Storage, ja genau. Ja. Wo ich wieder drauf bin in die Cafeteria, ist mir der Robby dort noch entgegengekommen. Also ich bin jetzt gerade von rechts oben runtergekommen, bei Shields. Dann bin ich durch Storage durchgelaufen, also in Storage habe ich keine Leiche gefunden. Wobei ist auch schwierig, wenn die Lichter aus sind. Bin von, Aber ich bin. rechts, von rechts nach rechts unten und dort habe ich Misaki und den Messflow gesehen. Misaki ist richtig Storage gelaufen und der Ja, Messflow ist ist mir von Storage kurz- entgegengekommen und dann ist der Strom ausgegangen und dann bin ich selber auch richtig Storage. Also bin ich kurz vor dem Elektroraum gewesen, eigentlich, wo du es reportet hast. Ja. Da kommt jemand an, ja. Also ich habe Misaki zuletzt gesehen. Aber ja, Also ich bin am. Skippen. Ja. Kippen. Das ist nicht so unsicher. Wer ist Aha. echt der Zweite? Entschuldigung. Das hat man wohl Karma. Gut, danke. Zwei Poster. Gar keinen Effekt. Ja gut, er leuchtet auf. Oder? Mich der Steven verdächtig gehabt, weil er keinen Effekt gesehen hat. Dabei hat es gar keinen Effekt. Wer ist da? Also wenn er's wieder wäre, dann wäre schon heftig. Wie viel Mal kann man innerhalb einer Stunde Imposter sein? Das ist Steffi. Da ist er, der Verräter. Müssen wahrscheinlich skippen, ausser jemand hat etwas Verdächtiges gesehen, weil ich habe da unseren Grey Ghost über die Kamera tot liegen gesehen. Also, Wo hast du ihn gesehen? Dort beim Kommandozentrum, sprich die Steuerung und die Navigation. Und wer hat mir denn, wie heisst's? Also, ich hab den Namen vergessen aus dem FF. Wer hat mich denn gefunden? Welcher? Der Grey Ghost, der Braun. Ah, du bist ihm danach suchen gegangen? Bist Genau, extra bei ihm gelaufen? Ach so. Ich hab die Kamera angeschaut und dann habe ich dort gesehen, dass er dort tot am Boden liegt. So. Okay. Okay, das heisst, wir haben noch zwei Imposter, oder? Yep. Ich glaub schon, ja. Ja. Ich würde sagen, wir skippen, weil wenn niemand irgendeinen Anhaltspunkt hat. Haben wir irgendeinen Anhaltspunkt oder so? Weil ich weiß nicht, also ich muss ehrlich sagen, ich habe auch keinen. Ich hätte jetzt, eins hätte jetzt noch dich gesagt, wenn überhaupt. Ja, aber irgendwie habe ich auch nicht das Gefühl, dass es so ist. Also ich bin jetzt gearscht, wenn es darum geht. Steven ist gut, hä? Ich skippe. Ach, da ist mir jemand entgegengekommen, ich weiß nicht mehr, wer da war. Er ist gut. Du bist in Dings gewesen, in den Reaktor, oder? Ja. Da bin ich gewesen, dann habe ich Da gesehen, dass bist du du. nach oben laufst, dann bin ich Ah. hochgelaufen. Scheiße. Dann bin ich hochgelaufen extra. Karma. Ah. Okay. Also wenn jetzt... Ah, es geht gar nicht, es kann nur einen umbringen. Ich kann sagen, wenn jetzt beide jemanden umbringen. Oder geht das? Der Dave ist wieder am Kontrollieren. Er macht seine Tasks fertig. Jetzt blinkt's. Schön. Sehr schön. Hab ich aber bist nur lange gut, nicht mehr Mann. Ich habe einen Cooldown noch gehabt. Also Ich hab's gewusst, Carmen, ich hab's gewusst. Ja, wo du mir entgegengekommen bist, habe ich gedacht, du kannst sein. Aber Ja. Wie kannst du nur, Stevie? Wie kannst du nur? Ich habe niemanden nachher noch umgebracht, nur der Grey Goose. Also, ich bin mal weg, gell? Ja. Ja, schon. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend, ist lustig gewesen. Danke vielmals. Ja. Hey, bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal, ja. Tschüss. Ciao zusammen. Ciao. Ciao, ciao. Ciao. Sind jetzt 7? 7 ist gerade ein bisschen eine blöde Zahl. 7. Wie könnte man das? Ah nein, oder sind wir nur 6 sogar? Wie viel machst du da noch nicht? Ja, dann müssen wir fast mit einem Imposter spielen. Ja. Und dafür Der Noah irgendwie fehlt noch. Crewmate Vision. Aha. Ja, einmal mache ich noch. Warte schnell. Und nochmal schnell. Nein, jetzt bin ich schon raus. Nein, ich höre jetzt auf. Okay. Könnte man vielleicht Crewmate Vision 1 absetzen und Ja. nur Ich ein Imposter. Ich mach schnell ein Ja. neues auf. Weil so ist es sonst schwer. Wenn wir das andere Level machen, das wir noch nicht gespielt haben. Machen wir sonst auf einer kleineren Map sonst, ja. Also auf dieser Bergbau-Map, die finde ich noch recht lustig. Das war Mira HQ gewesen, gell? Mira Ma. Nein, Polus ist das, glaub ich. Sicher? Ja. Nein, ja. Polus, genau. Okay. Was, Poloch? Polus. Du bist ja ein Polach. Ich mache jetzt hier, hey, ich habe noch gar keine Vorteile gekillt, verdammt. Ja, der Stimmt, das ist Marc mir soll gerade auch zocken. Der Marc soll mal etwas anderes spielen als Star Citizen. Das tut ihm nur gut. Oder er spielt aber gerade Hello, The Master Chief Collection. Ich spiele mal etwas anderes. Ich habe den neuen Code drin. Da. So. Ist ein bisschen Marker, soll ich was spielen. Da könntest du auch Fabian noch schreiben, der hat auch gesagt, er will kommen. Was soll ich schreiben? Robi schreiben. Ei, ei. Ich habe ihm schon geschrieben gehabt. Ah, ja, stimmt, ja. Schreib du, Steven. Soll ich ihm auch noch schreiben? Ja, easy. Ja. Ich habe ihm geschrieben. Ich schreibe ihm auch gerade noch. Ich hätte einfach Crewmate Vision um 1 runtergenommen. Stand, aber gut, ich weiss gut nicht gewiss, im Imposter habe ich noch nie gespielt. Keine Ahnung, wie das ist. Es bringt doch eigentlich gar nicht so viel auf der, mit dem normalen Bildschirm. Vielleicht mit einem 4K richtig Auflösung eventuell. Also Ja, aber ich dann würde ich jetzt- Crewmate Vision 1 runternehmen. Auf irgendwie 0,75 oder so. Ja, 0,75 Crewmate Vision und halt Imposter kannst du eigentlich normal, glaub normaler oder weiß mehr, keine Ahnung. Ist ja gleich schlussendlich. Siehst eh nicht so weit Ja. drüber über den Bildschirm hinweg. Nehmen wir es mal so. Dann gucken wir. Etwas, was mich noch gestört hat, aber ich weiß es gerade nicht mehr was. Ja, vielleicht doch raus, jetzt wo wir nur noch einen Imposter haben, rausnehmen, dass du den Imposter gewählt hast. Dass man es nicht weiß. Ja, nein, das Spiel ist ja sowieso fertig, wenn du Imposter rauskriegst bei einem. Ja, gut, ja. Auch wieder wahr. Also, go. Go, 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 go. Machen wir zuerst mal 6 da 1, ja. Ja, bis er antwortet. Psst. Ich bin sicher wieder der Erste, der stirbt. Ah, stimmt. Task complete. Ja, komm. Wer ist mir jetzt entgegengelaufen? Aha! Wieso ist sie so lange dort oben? Wer ist bei mir? Nicht töten! Dave, Gregus. Ich habe den Stevie gefunden, dort beim Baum. Gescheit recht, Stevie. Ich Ich weiß Wo beim nicht, ich habe Baum? niemand Verdacht. Ja, Büro. Wo ist Und der? ein Raum vorher ist der Robby noch gestanden. Also ich Ja, habe ich bin den auch dort Dave gewesen. bei Ja, mir. ehrlich gesagt, keine Leiche gesehen. Ich auch nicht. Nein, also weißt du, im Büro, dort, wo der Baum drin steht, dort ist der Stevie gelegen. Ich bin. Gut, das schießt das gegen mich selber, aber ich bin etwa 10 Sekunden vorher noch in diesem Raum gewesen und ich habe keine Leiche gesehen. Okay. Speziell. Und dann bin ich runter, dann habe ich den Robby gesehen, dann habe ich gesehen, dass du reinkommst. Du hast ein bisschen eine komische Bewegung gemacht, wo du gesehen hast, dass ich auch noch komme, so als ob du den Robby möchtest umbringen. Aha! Nein, ich habe den ich Robby meine, es dort so alleine kann aber so stehen sein. gesehen. Und dann sind der Robby und ich rausgesäckelt und dann, ja. Dann hast du reported. Also ich finde dich in der Robby verdächtig, wie der so alleine da gestanden bist. Wo bin ich alleine gestanden? Er war vorher bei mir gewesen, in der Nähe und hätte mich eigentlich easy können nehmen. Ich bin nirgends allein, die ganze Zeit gestanden. So, jetzt habe ich die scheiß Map. Keine Ahnung. Echt um Maske. Ich tippe, es ist ein bisschen schwierig, eben, es sind gerade alle miteinander im gleichen Ort gewesen. Wo bin ich? Oh, jetzt muss ich wieder rauflaufen. Fertig! Jetzt muss ich nur irgendwie herausfinden, wer sie könnte. Wo ist meine Maus? Da. Wo sind jetzt alle hin? Wieso habe ich das Gefühl, dass ich jetzt in demnächst irgendwo eine Leiche sehen wird? Aha, da oben ist jemand. Ha, Frecher Oli killt mich einfach vor dem Baum, ey. Er ist ein Imposter. Ja, hast du hast du gesehen, ja? Vor allem kann gut, wenn er gerade zwei miteinander nehmen. Oli, Oli, Oli. Das war auch frech gewesen, in dem Räumchen mich einfach umbringen. Dort, wo niemand Ja, geschaut der ist frech gewesen. Weil ich Ich habe zuerst denke, dich dass du gekillt. es bist und einfach der Robby beschuldigst. Ich habe dich gekillt, dann bin ich über Electric oben runter, habe ich gesehen, der Stevie säckelt zum Baum. Gut, habe ich ihn genommen und bin nachher gewendet. Wo hast du eigentlich den Misaki gekillt? Habe ich einfach nicht gefunden, die Leiche. Das steht in dem Räumchen, gewesen, wo der Benzin steht. Der Ah, da schaut doch Benzinkanister. niemand. Ja, shit, ey. Eben, das sag ich ja. Das war fies gewesen, ja. Ich verabschiede mich. Okay, merci fürs Mitmachen. Okay. Danke fürs Mitmachen. Schönen Abend dir noch. Ciao, ciao. Ja, schön, ja. So, machen wir noch eine Runde. Ja, machen wir noch eine zum Abschluss, oder? Mhm. Ausser es kommen nachher noch Leute. Aber Ich weiß aber nicht, aber das fünfte sollten wir vielleicht schon ein bisschen noch Kill Cooldown nochmal runterschrauben. Oder vielleicht, ich weiß nicht, vielleicht, oder Task erhöhen oder so. Keine Ahnung, irgendwie, ich weiß nicht, Nein, es irgendwie. wird jetzt einfacher für den Meinst du? Imposter als vorher mit 6. Weil jetzt muss er Mhm. nur noch 4 umbringen. Nein, 3 umbringen. Drei. Statt 4. Ja, wir können es auch so mal probieren, kein Problem. Ich finde, mit 30 Sekunden könnte es noch knapp werden, weil die Task kann ich hure schnell durchgehen vorher. Ja, das stimmt schon. Ja, aber Ja, easy Task probieren, erhöhen. schauen wir mal. Ja, wir können schon Task tun. Soll ich rauf oder soll? Long und zwei Short. Was insgesamt eigentlich nur vier Tasks ist schon ein bisschen wenig. Aber hey, müssen die entscheiden. Ob fünf oder sechs machen, ja. Hätte jetzt auch Ja, gesagt. mach fünf. Machst mal fünf, ja. Zur Sicherheit. Ich bin vorher wirklich mega schnell durch gewesen mit meinen Tasks, ja. Ich habe nur noch den Baum gebraucht. Da bin ich halt umgebracht worden. Ja, ich konnte tot dann machen, ohne Problem. Hast du ein schönes Grab gehabt im Baum. Ja, danke, so schön grün gesehen. Baum braucht auch Dünger. Ja, bin gut Dünger gesehen, ja. So. Ja, schauen wir. Häufig ein Code. Auf dem letzten Drücker bin ich noch Crewmate. Dave ist bei mir gewesen. Entweder er hat sich nicht getraut oder er ist es einfach nicht. Aha. Was macht der Dave dort? Jetzt habe ich wollen loben. Also loben in Schutz nehmen, dass es nicht ist. Jetzt hast du gemeint, ich werde jetzt nicht sterben. So, fast fertig. Wetten wir, ich sterbe jetzt noch. So vom letzten Drücker. Ah. Geh weg. Natürlich ist es zuoberst. Natürlich. Ich laufe lieber da durch. Scheiße, jetzt ist er wieder hinter mir. Fertig. Immerhin habe ich meine Tests fertig gebracht, aber ich glaube, ich verstecke mich jetzt einfach. Nein. Würde ich nicht streamen, würde ich es machen, ja. Aber shit. Pink, oh sogar zwei. Pink in nach Kontamination, wenn du von oben nach unten gehst. Ich weiss, dass der Robby auf dem gleichen Weg war, allerdings weiss ich auch nicht, wo der Dave noch war. Ich bin links unten an einem Task noch gemacht, gewesen, dort beim Baum. Ja, ich weiss nicht. Der Steven ist bei mir gsi, ich bin allein gsi und er ist weggelaufen. Du bist aber hinter mir und irgendeiner ist durch Kontamination reingegangen. Aber ich habe niemanden gesehen. Also ich bin mir nicht sicher, es könnte theoretisch auch der Dave gewesen sein. Jetzt sind wir natürlich im vollen Struggle. Ich weiß nicht, wie Eben, echt die, die mir gewesen sind. Ich weiss, dass der Robby hinter mir war und irgendwie dort stehen geblieben ist bei der einen Task. Vor allem das Gebein. Das ist jetzt der grosse Struggle, den ich habe, ja. Schwer. Könnte theoretisch auch der Dave sein und der Robby. Könnte beide gewesen sein. Oder auch ich. Ich bin mal so frech und vote mal für den Dave, weil der Steven hätte mich können umbringen, wenn er hätte wollen. Da hast du eigentlich recht, jetzt wo du sagst, absolut, ja. Du hättest mich mehr als einmal Aber können umbringen. Frech. Ich, oh. Frech. Wobei es Stimmt könnte auch sein, eigentlich. dass es der Aber die Steven ist. richtige Entscheidung. Eben, gell, jetzt wo du sagst, es macht eigentlich Sinn. Robby hätte mich mehr als einmal können killen und ich ihn Ah, ich auch, wäre ja. schon auf dem Weg gewesen, den nächsten umzubringen. Ja, das glaube ich dir. Du bist bestimmt schon auf dem Weg gewesen. Ja, aber der Dave, ich bin Oder? zweimal mit ihm alleine unterwegs gewesen und er hat mir nichts gemacht und dann dachte ich, ja, easy, oder? Habe ich die Task gemacht oder wenn zu der Task und dann plötzlich von hinten. Murks. Ja, gell, der ist mega böse, der Mensch. Bringt einfach die Leute von hinten um. Ich hätte eigentlich den Robby oben rechts umgebracht, aber der Steven hat mich gesehen, nach oben rechts laufen und dann habe ich ihn nicht können umbringen. Da bin Ja, ich da um hast du den mich Decom, da sind mir noch, ausgelacht. da ist mir noch irgendjemand entgegengekommen. Ah nein, bei der Decom unten ist noch jemand gewesen und dann habe ich, nicht, habe ich müssen irgendwie die Comms ausschalten, damit alle nach links können, damit die Leichen nicht erkennen. Ah, das war lustig gewesen. Die Runde war wirklich cool gewesen. Aber ja, für mich war es, Super, glaube ich, ja. das gewesen. Ja. Auch. Ich auch, ich tue jetzt da beenden.